Ritual übernimmt die Tante mütterlicherseits und die Familie der Braut beschenkt den Bräutigam. Aber weil du mütterlicherseits keine Tante hast, übernehme ich das heute. Warum tust du, was ich tun sollte? Dolly, wie geht's dir? Hm? Ist schon gut. Seine Tante. Unglaublich. Ich wurde nicht zur Hochzeit meines Neffen eingeladen. Dann komme ich halt ohne Einladung. Grandma, du hast gesagt, Dolly ist in Haridwar. Warum bitte hast du ihr nichts von meiner Hochzeit erzählt? Hm? Ja, Shoria, ich wollte es ihr ja sagen. Komm schon, Grandma. Aber dann... Hallo, ich grüße euch alle. Ich bin übrigens Dolly aus Mathura. Mein Ehemann Pintu Chaurasia konnte nicht kommen. Was macht deine nichtsnutzige Tochter hier? Jetzt müssen wir sie aushalten. Sie erträgt es nicht, wenn ich glücklich bin. Sie bringt mir einfach nichts als Pech. Ich hätte nie für möglich gehalten, dass wir uns bei meiner Hochzeit alle sehen. Ich bin so glücklich. Ich besorge dir ein Zimmer und du unterhältst dich so lange mit den anderen. Mohit, komm. Hallo, Karuna. Hallo. Ah, aha. Du bist also Shorias Zukünftige, hä? Ich habe schon gehört, dass du eine sehr gute Köchin bist, Mehek. Aber du scheinst dir offensichtlich auch ganz gerne selbst zu essen, hä? Hallo, das ist Kanta und das ist Pidi, Meheks Urgroßmutter. Sei gesegnet, Pidi. Hallo, ich bin Jivan, Meheks ältester Onkel. Hallo, ich bin Ravi, Meheks jüngerer Onkel. Hallo, ich bin Meheks Großvater. Karuna, ich... Karuna, sind diese Geschenke von der Familie der Braut? Ja, wir haben diese Geschenke gekauft. Darf ich etwas sagen? Nicht bös gemeint. Aber selbstverständlich. Eure Tochter hat großes Glück. Shorias Familie ist sehr wohlhabend. Ihr scheint doch eine anständige Familie zu sein. Warum habt ihr dann nur so wenig Geschenke mitgebracht? Entschuldigung. Shoria hat uns streng verboten, mehr Geschenke mitzubringen, als wir für das Ritual brauchen. Okay. Ihr seid also Shorias Anweisung gefolgt. Hättet ihr nicht nachdenken können? Du scheinst doch eine kluge Frau zu sein. Ich finde, du siehst erwachsen und erfahren aus. Also warum dann nur so wenig Geschenke? Du hast doch genau gewusst, dass viele Menschen heute zu der Hochzeit kommen. Sag uns, was wir jetzt tun sollen. Dann tun wir es. Kanta, ihr habt alles richtig gemacht. Es ist egal, wie teuer die Geschenke sind, solange sie mit Liebe verschenkt werden. Kanta, nimm dir das nicht zu Herzen. Ich bin froh, dass wir bald eine Familie sind. Hm? Komm, umarme mich einmal. Herzlichen Glückwunsch.
लड़कों के दिलों में तू आग लगा दे बेबी फायर नकली से न करे तू करे जब देखे हमें झूठी लायर काला काला चश्मा जचता तेरे मुखड़े पे जैसे काला दिल जचता है तेरे चिन पे अपनी अदाओं से ज्यादा नहीं तो 10-12 लड़के तो मार ही देती होगी तू दिन में Mom, sei still. Kümmere dich um deine eigenen Angelegenheiten. Geh langsam. Ja, komm, ja, jetzt komm mit. Okay. Was ist denn los? Warum ziehst du mich? Wozu die Eile? Komm jetzt mit. Hast du irgendeinen Termin? Hä? Lass mich los. Das tut mir weh. Hey, Dolly. Du bist unglaublich. Warum bist du mir nachgekommen? Oh, verstehe. Hä? Du bist einfach so gerissen, Mom. Du verlierst dein Geld beim Spielen, bringst mich in Schwierigkeiten und verschwindest hierher. Was ist hier eigentlich los? Wenn du das Geld von Shoria haben willst, dann verschwinde besser. Ansonsten lasse ich dich nämlich auffliegen. Hey, Mom, ich bitte dich, dich zu ändern. Du kannst doch nicht die eigene Familie betrügen. Hey, lass den Unsinn. Iss etwas und dann geh wieder, ohne Theater. Verschwinde! Lass das! Mom, ich bin hier, um zu bleiben. Nicht, um gleich wieder zu gehen, ja? Und dich behalte ich im Auge. लड़की ब्यूटीफुल कर गई Eilmeldung. Der berühmte Hotelier Shoria Khanna ist bereit, seinen Titel als heiratswürdigster Junggeselle aufzugeben. Es wird eine Luxushochzeit, die in einem der berühmtesten 5-Sterne-Hotels gefeiert wird. Im Lila Ambience Gurugram wird die Hochzeit stattfinden. Und wir werden für Sie die ganze Zeit live dabei sein. An der Kamera Shobham und ich bin Nancy von CNews. Was ist? Mehek heiratet in eine wohlhabende Familie ein. Es ist wirklich schade, dass ihr Schwiegervater nicht dabei sein wird. Ist Harish Khanna nicht hier? Interessant. Himanshu, Eilmeldung. Shoria Khanna heiratet eine Frau aus einer Mittelstandsfamilie und zeigt damit, dass die Liebe keine Grenzen kennt. Aber werden reiche und berühmte Personen wie Shorias Vater wegen ihrer Engstirnigkeit nicht zur Hochzeit kommen? Bei uns werden Sie es erfahren. An der Kamera Himanshu und ich bin Swati von Fast News. Hallo? Harish, hier ist Mehek. Was gibt's? Willst du mir noch irgendetwas sagen? Bist du denn noch nicht zufrieden? Nein, ich bin nicht zufrieden. Du bist nicht hier. Alle würden sich freuen, wenn du hier wärst, Harish. Dein Theater kannst du für Karuna machen, aber nicht für mich. Sie ist ein emotionaler Dummkopf. Ich nicht. Egal, was du denkst. Ich weiß, dass ich wirklich will, dass du zu unserer Hochzeit kommst. Bitte, Harish, komm vorbei. Und wenn auch nur ganz kurz. Viele würden sich freuen, wenn du bei der Hochzeit dabei wärst. Karuna auf jeden Fall. Und Shoria auch. Hallo, Harish? Mehek, ich habe alles erledigt. Jetzt komm endlich. Lass uns tanzen gehen. Hört zu, Leute, hört zu, hört zu. Lasst uns mit dem Armreifenritual beginnen, hm?
Kanta! Pass doch auf. Ist alles okay? Oh nein, oh nein, oh nein. Seht, was passiert ist. Das ist ein sehr schlechtes Omen. Oh nein. Mehek, das war nur ein Tablett mit Armreifen. Also bleib ruhig. Mehek. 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 Was hast du da angestellt? Hm? Kannst du nicht mal ein Tablett halten? Du hast alles kaputt gemacht. Was ist denn los? Das waren doch nur Armreifen. Warum machst du dir so viele Gedanken? Shoria, ich habe irgendwie das Gefühl, als wäre das alles nur ein Traum. Und wenn ich aufwache, dann ist dieser Traum wieder zu Ende. Können wir wirklich zusammenkommen? Werden wir wirklich heiraten können? Ich kann es einfach nicht glauben. Aber heute werden wir wirklich heiraten. Aber irgendwie habe ich auch Angst. Und als vorhin die Armreifen runtergefallen sind, da hatte ich das Gefühl, etwas Schreckliches wird passieren. Mehek. Alles, was passiert, passiert aus einem Grund. Ich möchte dir gerne etwas zeigen. Sind das die Armreifen, die du mir zurückgegeben hast? Weißt du, warum die Armreifen runtergefallen sind? Weil Gott wollte, dass du diese älteren Armreifen trägst, die du mir zurückgegeben hast. Gott wollte, dass ich meine Fehler wieder gut mache. Meg, was auch passiert, passiert aus einem Grund. Und ich bin sicher, dass jetzt alles gut wird. Und jetzt setz dich mal hin. Der ist für deine Mom. Der ist für deinen Dad. Der ist für deinen Bruder.
Der ist für deine Schwester. Und der ist für Kanta. Und was ist mit dir? Der ist für mich. Shoria, was ist? Komm jetzt. Hör zu. Ich habe eine Idee. Lass uns einfach von hier abhauen. Ja, lass uns irgendwo nur zu zweit heiraten. Was sagst du? Was ist denn mit dir jetzt los? Erst kämpfst du gegen die ganze Welt, nur um mich heiraten zu können. Warum das alles, wenn du mit mir durchbrennen willst? Du weißt doch, hierbleiben bedeutet all die Rituale. Ich will, dass du sofort zu mir gehörst. Lass uns bitte einfach abhauen. Bist du verrückt geworden? Das können wir nicht tun. Sei nicht so unheimlich selbstsüchtig, Shoria. Wirklich? Wir sollten an die anderen denken. Ich meine, unsere beiden Familien warten auf unsere Hochzeit. Okay. Weißt du was? Was du gesagt hast, trifft nur auf dich zu. Nicht auf mich. Meiner Familie ist das völlig egal. Hm? Sir, herzlichen Glückwunsch. Danke. Harish? Sie wollten eigentlich nicht kommen. Sagen Sie uns, warum haben Sie Ihre Meinung geändert? Wissen Sie, mein einziger Sohn heiratet heute. Also musste ich doch herkommen, um zu feiern. Ich werde dafür sorgen, dass diese Hochzeit was ganz Besonderes wird. Hey, Shoria! Entschuldigen Sie mich, bitte. Harish! Du bist hier. Okay, Leute, macht weiter. Genießt die Party. Ich möchte jetzt etwas Zeit mit meiner Familie verbringen. Danke, Sir. Okay. Danke, Harish. Bitte komm ja nicht auf die Idee, dass ich wegen deines Anrufs hergekommen bin. Ich bin nicht mal für meinen Sohn oder für meine Frau hergekommen. Mir bedeuten mein Image und mein Ruf deutlich mehr als ihr alle. Ich habe viel geopfert, um einen guten Ruf zu bekommen. Glaubt mir eins, nicht mal wenn jemand aus meiner eigenen Familie im Swimmingpool ertrinkt, würden die Medien darüber berichten. Aber dass ich nicht hier war eine Eilmeldung. Verstanden? Karuna, bitte verlier nicht den Mut. Der Grund ist doch nicht so wichtig. Harish ist hergekommen, das zählt. Egal, was er sagt. Aber ich habe das Gefühl, dass Harish nur hergekommen ist, weil er bei Shorias Hochzeit dabei sein wollte. Und eins noch. Er kann sagen, was er will. Aber er liebt euch beide. Er kann es nur nicht zeigen. So ist das nicht. Ihm geht es nur um seinen Ruf und um sein Unternehmen. Und wer hat dir gesagt, dass du ihn anrufen sollst? Ich warne dich, Mehek. Ich weiß, dass wir heiraten. Aber auch nach der Hochzeit
darfst du dich in manche Familienangelegenheiten nicht einmischen. Das wäre das Beste für dich, mich und unsere Hochzeit.